So, jetzt hammer den Grand Prix der Hot Rod Series. Ballermann. So, dann nimm ich. Will ich den haben? Oder der Blue Lightning. Welcher war besser? Nimm den doch. So, die sollt mal wieder fleißig Punkte sammeln. Fett halten und Vollgas. Drei Runden am Tag, gell? So, gell? Das ist der Hakenraudi. Also aktuell zweiter Platz. Also, das ist gerade gelungen. Und Vollgas. Geht einmal der Bus aus. Ja, Mann, kennt mich doch. Oh, Baby. Hey. Ja, war gut, gell? Genauso. Vierter Platz, schön. Oh, Leute, geht doch hinten los. Oh. Noch links und rechts. Ja gut, jetzt ist der Platz, gell? Oder erster. Die ganz. Ich will ein bisschen Boost abbauen und dann Vollgas. Ja, wie schneller mit. Also, da gibt's Unglück. Ja. Fett halten, letzte Runden. Geht um die Wurst. Aber erster sind wir, gell? Wir sind gerade da hinten. Scheiße. Genau in die Front gedriftet. Was sagt er? Was, der zweite Platz? Schon, gell? Mit Gewalt auf den zweiten Platz. Passt schon. So, Rennen 2. Jetzt wird der Liga erster Platz nicht schlecht, gell? Wegen den Punkten. Zwei Runden haben wir Zeit. Aber ich befürchte, die Strecke liegt mir nicht. Und nicht unter meine Favoriten. Die da vorne auch schön, einfach davor. Ja, Burm, Linie halten, gell, erst einmal. Und dann zuschlagen. Ja, der ist fort. Das ist der dritte Platz. Dort bin ich auch schon. widder radikal zurückwulln. Oh, Baby, geht doch los. Chibiriko. Dann spricht er, vierter Platz. E bissel Gorbing. Aber jetzt gib ihm. Ui. Finish, wie schaut's aus? Ganz genau richtig immer. Immer auf die Fersen, gell? Komm, durchhalten. Jawohl. Erster Platz heißt volle Punktzahl. Wie schaut's aus? Punktgleich mit Player 1. Aber die lette Rinn entscheidet. Weil auf grad los zwei Runden. Immer fleißig draufhalten. Scheiße. Eigentor. So, das heißt wieder mal letzter Platz, gell? Aber wir mischen das Feld von hinten auf. Warte, da kommt der Abmischer. Voll Tempo. Jetzt sind wir schon wieder vorn. Aber hallo. Ich meine, interessiert ein bisschen. Wer damit schon rennt, ist hier rein. Scheiße. Da spricht der letzte Platz. Ganz gut. Lage hat sich verbessert. Aber in der Zone geht was. Ui. Komm schon zurück. Jetzt geht's. Ich bin fort vom Griff, Mann. Scheiße. Jetzt muss es klappen. Bald geht was. Mit bayerischer Gewalt geht durch die Reihen. Komm, halten. Oh, Finish, wo bist denn? Wo ist? Komm, Jungs. Ja, dann müssen wir heute los, aber den ersten Platz mal errungen.